Chankato, chantekao. We are back. Setman, hi mein Freund, wie geht's, wie steht's? So, PowerPoint, PowerPoint. Punkte, Punkte, Punkte. So. So. Unterdruck. Rotate, rotate, approach. Up, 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 up. Gut, haben wir das auch erledigt. Hello, my friends, how are you doing? Weil wir noch nicht die Items haben, machen wir das. This, this. Gut. Bin gerade der Druiden, der ist richtig geil zu spielen. Yes, der ist richtig geil zu spielen. Ich kann endlich wieder zocken. Gestern konnte ich nicht zocken, weil ich am Naruto-Turnier war. But now we are back, bitches! Oh. Dann rein ins Vergnügen. Mein Druid ist schon ein paar Level 50. Boah, du hast mich ja überholt, mein Junge. Ist ja eine Maschine, eine Maschine, eine Maschine. Oh, sh. Upsi! Digga. Da macht ja keinen Unterschied, ob PS5 oder irgendwas anderes, ne? Hauptsache, man nietet rein. Zack. Auch mal ein Level gut gemacht. Nice. Ja, same. Kriegspläne und Heldheit. Und am besten also Kriegspläne mit Heldheit, dann levelst du am schnellsten. Hä? Oh nee, ist der Hurensohn hier gespawnt. Ja, der fickt uns natürlich richtig in den Arsch. 10 Minuten habe ich 10 Level gemacht. Ja. Aber in dieser Season machst du unglaublich schnell Levels. Das ist unglaublich. Das spawnst du gefühlt durch. Uns fehlt halt leider noch ein bisschen Equipment. Aber ich hoffe, das haben wir schnell beieinander. Oh nee. Kiste, Kiste, Kiste. Hier unten. Ist die nächste Kiste. Zack, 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 Chat. Wir rasen hier durch. So, jetzt bin ich auch 50. Ah, no, Discord, my friend. So, dann hier unten. Oh. Goblinski! 51. No Limits. Moin, moin. Wie geht's, wie steht's, mein lieber Freund? So ein Blue Shit. Ordnen wir uns mal schnell hoch. Immer gut, wenn eine neue Season in Diablo rauskommt. Bist du auch schon am Zocken? Und immer gut, wenn der Druide stark ist, ne? Dann natürlich um einiges nochmal besser. So, jetzt haben wir noch 4 Minuten bis zum Walker. Die Level-Methode: einfach Helltide. Und Helltide hochleveln mit dem Dingsbums da, ne? Mit dem Warplan, damit du, ich hab selber noch nicht, bei Helltide das hier aktivieren kannst. Einfach geradeaus das zweite. Weil dann hast du nachher die Würmer, wo EP droppen, und dann ballert dein Level hoch. Digga, was ist das für ein Soundbug? Ja, kommt. Dann einfach Helltide. Einfach Helltide pushen. Da kannst du nichts falsch machen mit der Helltide. Was spielst du, No Limit? Wirbelwind oder was? Wo kommt er jetzt hier? Ich habe nur noch eine Minute Zeit. Hoppa. Hey, wieso kommt hier nichts? Lol. Wo ist der Realmwalker da? Let's go. Der Wirbelwind ist auch wieder richtig OP. Also da wirst du auch Spaß haben. Sonst Shred Druide, Mashallah, auch Spaß. Das ist auch spaßig. Ich sag's doch. Chris, moin! Da kommen wieder alle. Richtig geil. Nach meiner langen Absenz. Chris auch schon drin im Game. So, haben wir da irgendetwas Gutes? Voll fast gestorben. Weil ich nicht aufgepasst habe. Nee, noch nicht. Chris, rein da, aber zügig. Macht richtig Bock. Das ist die Season, wo du am schnellsten levelst. Also mit Abstand. Können wir da schon unsere letzte Kiste abholen? Nee, noch nicht, aber bald. Bald ist es soweit, Chat. Was haben wir jetzt eigentlich alles hier bekommen? Armor. Also das wollen wir sicher mal nicht kaputt machen. Hier haben wir bis jetzt nur Schmutz. Hier haben wir jetzt ein paar Keys. Das ist alles schon mal very nice, Chat. Very nice, very nice. Oh nee, ist nicht gut. Weg, weg. Gut, dann zurück in die Stadt. Prost, mein Freund. Oh, wie geht's dir? Schon lange nicht mehr gesprochen. Wie läuft's? That's it for that piece. Ja, lang ist her, ja. Sehr lang, mein Freund. It is done. Chaos. Chaos. Nur Schmutz bekommen. Ja, du, Hauptsache neuer Job, ne? Hauptsache, es läuft. Do it then. Mainlander, what do you see? Ja, die Jungs jetzt scheinen ganz nett zu sein. Vorher war es einfach furchtbar. Ja, dann bist du jetzt an einem besseren Ort. Das freut mich. Das freut mich zu hören. Find a Party. Hier rein. So schlimm ist es noch nicht, ich lebe noch. Das ist das Wichtigste, mein lieber Freund. Das ist das Wichtigste. Raid Zone ist es so auch ein Loot-Shooter. Aber Chris, andere Frage, wie geht's dir überhaupt so? Das habe ich komplett vergessen zu fragen. Das tut mir unglaublich leid. Ja, genau. Okay, nice. Ja, Diablo ist halt mein Main-Content neben Naruto Mythos. TCG-Karten sammeln. Da geht mir das Herz auf. Da passt alles perfekt. Chat, wie habt ihr eigentlich diese scheiß Hitze überlebt? Digga. Also bei mir hier in Basel waren's 39 Grad. 39. Für mein Gefühl 14 Grad zu viel. Mit einer Klimaanlage, ja, hatte ich auch. Aber halt arbeiten ist halt, ne, ist halt total Katastrophe so. Im Schlafzimmer habe ich auch eine Klimaanlage, aber hier im Gamingzimmer leider nicht. Also ich könnte sie rübernehmen, aber ja, da brauchen wir nicht. Bei dem Wetter wird auch nicht gezockt. Da gehe ich lieber raus. An den Fluss. Es war halt so heiß, dass jetzt gefühlt 31 Grad, wo wir jetzt haben, oder 30, sich kühl anfühlen. Ich habe so eine feste vorinstallierte, Mashallah. Digga, was hast denn du für eine Wohnung? Das noch in Deutschland, wo nur 6% der Gebäude klimatisiert sind. Da hat der Urs die beste Wohnung ausgesucht, ne? Das ist Luxusproblem, dass man aufpassen muss, dass man sich nicht erkältet, ne? Andere haben sich im Mediamarkt gefetzt für eine Klimaanlage. Das ist richtig Glückwurst. Ja, das ist immer so. Mit dem Leid von anderen kann man immer gut Geld verdienen. So läuft's. That's the business. Ein Hoch auf den Kapitalismus. So weit würde ich als Kommunist nicht gehen. Jeder wie er will. Digga, ohne Movement Speed ist man einfach so scheiße langsam schon. Mein Equipment ist noch so scheiße. Hell yeah. Ja, Das hat nicht mal gereicht für die Kiste. Hat nicht mal gereicht für die Kiste. So. Leave Party, Dankeschön für die Hilfe. Zack. Oh, was haben wir da für Hose bekommen? Oh, schon wieder die falschen. Oh, hopp, hopp. So. Was nimmt man jetzt hier? Ja, scheißegal, ne? Das ist ja eigentlich egal. Easy bleibt schön im Lurk. We agree. The plan is set. Gut, Level 60. Es geht ab wie Schmitz Katze, Chat. Hier auch letzte Kiste. Very nice. Excellent find. The light is needed in the darkest of places. Yet sometimes the light must cause Perfekt. Darkness in turn. Den haben wir sogar gebraucht. Auf den an. Auch anziehen. Jetzt ist Grizzly Rage Wolffähigkeit und das ist very wichtig. To break another's work. Meine Freundin ist nach Hause gekommen, endlich. Ay, mi amor, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? No, mi amor. Du hast dich entschieden. Was habe ich entschieden? Gestern, wo um Baum gegangen bist. Ja, ich habe das ja gesagt. Und heute auch, was? Ja. Aber spielen. Ich habe nicht gesagt, dass es kein Fortnite gibt, Schatzi. Ist sicher? Ja, ich habe nicht das gesagt. Mhm. Gleich nicht. Was möchtest du essen? Was hast du noch? Hm? Sonst für 11. Sind's 11. So. Jetzt könnten wir eigentlich das hier wieder umändern. So. Dieses, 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 dieses. Perfekt. Dann brauchen wir Elitaiti. Wie lang geht die noch? Kürzer als 5 Minuten. That's not good. Kostet 150. Gut, 252. Kiste aufmachen hier unten schnell. Level 62. Back in the city. Eine Dungeon. Laufen wir mal, ist ein Easy Dungeon ohne irgendwelche Scheiße auf. Also, sind schon mal alle tot. Da sieht man so eine kleine Fliege. Spider-Boy has sich logged in. Money, money, money. It's so funny. Easy. Jetzt müssen wir wieder Helltide, aber jetzt war keine Helltide on the live. Ah, Vinlander, what brings you? That's it for that. I'll be here, swinging away. Mal schön das. Nee. Why? Nebeneinander. Wieso Türen? Wieso gibt es in diesem Spiel immer so Kacktüren? Keiner will die. Wirklich, kein Schwanz will diese Türen. Oh nee, sind wir einmal im Kreis. Oh. Zum Glück sind wir so schnell. Zu easy, Joe. Eigentlich Bosse. Da ist mal ja was, du. So, wieder da, nice. Ja, easy, Chat, einfach easy. Wir rasen da durch. Wir rasen da durch. What is the next? Zwei. Muss ich noch mal so einen Scheiß machen? Das gefällt mir gar nicht. Sexy Helm, Chat. Bringt uns halt gar nichts. Nehmen wir trotzdem mal an. It's the wrong Helmi Helm. So, jetzt müssen wir hier. Diese. Nee, das war schon richtig. So. Gut. Können wir mal. Hauen wir das rein. Hauen wir das rein, Schütz. Was Warplan? Helltide. Helltide ist on. Very nice. Dann hier rein. Und da ist noch Toilette. Der Stream ist wieder sehr leise. Wieso ist er leise? Don't run! Don't hide from the lights of hell! We shall break the waves of blood! Ja, ingame will ich auch, dass man mich nicht, dass man es nicht so hört, weil die meisten zocken ja noch selber. Dann muss ich das einfach noch näher an meine Fresse halten und dann soll es besser sein, ne? So. Hoch die Hände, Wochenende. 65. Nee, nicht morgen bis 1. So lange zocke ich nicht, weil Arbeit ruft, ne? Die Arbeit ruft. Samstag dann. Digga, wir sind eine ganze Familie hier hinten. Alter, was war das für ein lautes Geräusch? Holy moly. Also irgendwie Soundbugs haben die schon noch. So, Kiste aufmachen. Uldi, moin, wie geht's, wie steht's? Oh. Gut, dann gehen wir zuerst hier entlang. Kiste auf. 142 schon. Maschalom. Digga. Welche T-Stufe rennst du rum, Ulti? Ah, schaue ich nachher gleich mal an, wenn ich in der City bin. Wahl 7 schon, tschüss. Eieiei, alle gehen Vollgas. Gut, schnell in die Stadt zurück. Taken wir hier Chaos. Da müssen wir hier schnell das da machen. Rein da. Los. Scheiß drauf. Egal. Hauptsache für den Warplan, Chat. Hauptsache für den Warplan, ne? 69. Quite the challenge, eh? 4 von 4. Easy peasy. So, jetzt gucken wir mal Uldi seine komischen Sachen an. Jetzt ist ja die Frage, wer ist Uldi? Ich habe wieder keine Ahnung wegen den Namen. Das ist nun. Uldi, bist du den da? Nee, oder? Wie heißt schon der Ingame Uldi? Warte, du bist 142, das ist 143. Das solltest du sein, klar. Oh, Mashallah. Ja, habe ich gefunden, Uldi. Also Schwert ist ja brutal. Also schon mal gut, ne? Aber weird ist es jetzt nicht. Also, schlecht auch nicht. Step up to my anvil. Wenn du da schon Qual 7 rumläufst, am dritten Tag. Taken apart, melted down. Something else in mind? Perhaps another corpse. Nee, Escalation Dungeon habe ich gar keinen Bock, ne? Das geht mir zu lange. Let's reconsider. So. May the light go with you. Ich sollte für die Seasonweise ein Mythic herstellen und dann das. Ja, perfekt. Das ist ja das perfekte Mythic für dich. Jupp. Gut, dann Kisten. Hier unten, perfekt. Da haben wir auch noch grad die Kiste da. Because we can. Boop, boop. Ja, schön die Kiste da oben aufzumachen und dann zurück in die Stadt. Weil wir müssen sicher in T2 gehen. Wie sollte man nochmal die Grube, Ah, ich glaub, ganz einfach gerade runter. Sicher die ersten zwei. So. It is done. Interesting. Oh, noch mehr Zeug. Wir müssen das auf T2 machen. Ne? Kein Level. Dann ab in die Grübe. Ah, die zwei rasieren wir auch komplett schon. Bringt das überhaupt was in der Grube machen oder haltet das einen nur auf? Gefühlt halt einen nur auf, ne? T2 ist easy peasy, Alter. Kann nachher T3 gehen. Noch kein einziges Item angepasst. Wir rasieren hier komplett durch. We are fucking too strong. Wieso kommt diese Bubble nicht mehr? Ja, super, jetzt bin ich gestorben, Alter. Wieso kommt dann nicht mehr die Bubble, weil nervt beschützt, Alter? Ist ja sowas von dumm. Ulti hast du mitbekommen, wie man die Grube skillen soll. Would you hear that? Alter. Chat, wir sind einfach too strong. Du. Digga, kann ich sie wieder Schaden machen dem Typ? Also der hat zu lang hier Chat Schutz. Oh, stirb doch einfach. Wieso hat er immer noch die Mechanik drauf? Wieso hat er immer noch das scheiß Schild? Voila. Und ciao. Layer Boss in das, okay. It's me, Mario. Back to it then. Dann machen wir einfach noch ein paar Mal Grube-Chat. Bisschen merken, es geht nicht mehr. Dass wir auf dem richtigen. Die drei auch easy, Chat. Oh. Da gehen wir grad T4. Wieso kann er nicht rüberspringen? Wieso kann er sich nicht durchteleportieren, Chat? Ja, Wassermonster haben sowieso keine Chance gegen uns. So, weil wir Strom sind, machen uns noch stärker. Ne, ist ja klar. Das ist ja klar, ne? Also. Für meinen Geschmack hat es irgendwie zu wenig Gegner. Braucht einfach mehr Gegner, Chat. Don, gut und dir? Hast die heißen Tage überlebt? So. Now we have Super. Jetzt haben wir 600% mehr Experience. Jetzt müssten wir noch einen Boss töten. Bro. Der ist richtig. Das ist richtig gut. Hör auf, ich bin ein bisschen kühler. Der Wind ist rund um die Uhr gelaufen. Ja, bei mir auch. Fenty, also da, die Dyson, die hinter mir ist, plus Klima, alles ist gelaufen. Alles. Alles auf Hochdruck. Nice. Was hauen wir es raus? Ist eindeutig zu heiß gewesen. 39 Grad in Basel, nein, danke. Wir brauchen das nicht. Wir wollen das nicht. Also wir müssen jetzt einen Layer-Boss töten. Aber World Boss ist in 3 Minuten. Machen wir zuerst das. Weil World Boss, Money, Money, Money. Dann tu was gegen Klimawandel, mache ich ja schon. Ich habe meine Klimaanlage bis zum Anschlag an, dass die Erderwärmung sich abbaut. Ja. Ist einfach viel zu heiß. Ich gehe noch schnell auf Toilette, Chat. Greetings. Klima, also das Ding ist, Klimawandel kann ich eh nicht mehr aufhalten. Ne? Also ich bin, was ich auslöse, ist 0,00000000000000000000000000001%, wenn überhaupt. Da pustet jede Firma mehr in die Luft, als ich wahrscheinlich mit meinem ganzen Leben anrichte. Darum, wir Normalbürger, genießt einfach euer Leben. Danke, Don. Fuck auf alle, genießt einfach euer Leben. Look. Also, der ist mal schnell gestorben, Chat. So, was haben wir bekommen? Nochmal eine Sturmdings. Durch Storm Skills. Bam, Chat. Junge, jetzt haben wir richtig. Bam, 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 bam. Ja, genau, Don. Das gibt's schon länger. Ist nicht unsere Schuld. Und da kann sich eh die nächste Generation drum kümmern. Generation Y oder keine Ahnung, was da später kommt. So, da holen wir mal unser It is done. One Hand. Ja, Schmutz, ne? Pity to break an Albier swinging away. Also, es müssen wir irgendeinen Layer-Boss machen. Hä, ein Level nach dem anderen, Chat. Uno. Oh, da noch mal was. Nice. Ein Level. Schade. Jetzt ist die Frage, welche Bosse brauche ich? Irgendwie kenne ich immer wie mehr Leute von Bad, was ist da los? Ja, wir sind auf die geilsten, ganz einfach. We are the best ones. Ne? Belial? Nee. Kann Grigori machen. Ice and the Beast. Lord Seer. Dann machen wir Lord Seer, ne? Aber in einer Gruppe. Gibt's nicht. Das ist doof. Machen wir ihn halt alleine. Ja, das ist ein super Volk, du. Basler sind super. Ja. Super Sache da in Basel. Das ist scheiß Eingang hier. So, Chat, schaffen wir T4 Boss? This is the question. It's a very important question. Ja, man merkt, wir haben unendlich Spirit-Probleme. Aber wir. Bro, Chat. Ein Kollege ist im Politician Boss gesagt, ah ja, da kann ich auch ein paar Ausbuben von denen, du. Da kann ich auch ein paar Ausbuben von denen, du. Oh, hat nicht mal ein Unique gedroppt. Watch me eigentlich. Komplett verarschen. Claim. Was muss ich jetzt als Nächstes machen? Defeat a corrupted Reaper soon with the Pano. Hä? Was ist das? Corrupted Reaper. In T6. Was haben wir jetzt hier für Boots bekommen? Brauchen wir diese Schuhe? Ja. Du, wenn ich kein Basler bin, kann ich auch nicht dafür, oder? Also. Das tut mir unglaublich leid. Also die Schüler brauche ich nicht. Das ist ja schon mal richtig kecke. Gut. Wieso bist du nicht in der Creator Lounge? Welche Creator Lounge? Sanctuary. Was für eine Lounge? Ich sitze immer gerne in der Lounge, oder? Mit der Shisha drüben. So. Schaffen wir T5? This is the question of the questions. Wieso haben wir plötzlich so Spirit-Probleme, meine Freunde? Also wir schreddern alles weg, Chat. Also Damage, it's not the problem. Ja, der Moneybaum, den nehmen wir natürlich gerne. Because money, you can never have enough. Oh, hast schon mal. Ich habe Spirit-Probleme, Uldi. Don, hast du mir da einen Link? Kann ich mich ja connecten mit meinen Schweizer Streamer-Kollegen, oder? Mal schauen, ob sie es aushalten mit so einem Idiot. Und Chat, sobald meine Freundin sich zu mir gesinnt, spielen wir schnell ein bisschen Fortnite. Weil ich darf meine Pflichten natürlich nicht verletzen. Ich muss ein paar Victory Royale mit ihr holen, oder? Versteht ihr? Das sind drei Klicks, die man machen. Ah, ja. Das ist natürlich das Problem, ne, wenn man hier ja, das ausgeschaltet hat. Kannst du das schnell in Twitch als PM schicken? Im Chat geht's leider nicht, weil ich natürlich das ausgeschaltet habe, oder? Dass da nicht völlige Links da verschickt werden, von Schmuddelseiten oder so. Aber Uldi, ich komme immer wie näher. Bald bin ich auch T7. Ich sag's dir. Ich friss mich da grad T5 durch. Bube. I'm on the way. Ja, jetzt haben wir wieder kein Spirit, oder? Das ist schon das Problem. Mit dieser ganzen Sache hier. Haben wir jetzt den Keeper schon? Nee. Ja, man ist ja auch nicht mit dem Handy in so etwas, oder? Also. Das können wir später machen. Ist ein halbes Tablet. Ah, so ist das. Du bist also einer mit einem großen Telefon, hä? Ja gut, ich würde sagen, die. So. Gut, das ist alles kein Problem für unsere Schreddi. Ah ja, hast gesehen. Noch, ich grad noch eine. Nach dieser Grube gehen wir in die Lounge. Ohne Scheiße, haben einfach zu wenig Gegner, Mann. Gefühlt kassieren wir einfach einen Zero Schaden. Und zack, bin ich tot. Und zack, sterben wir. Ja, sehen wir. Zack, Schaden kassiert. Money! Digga. Das geht mir zu lang, Chat. Das hat einfach zu wenig Gegner. Welche brauchen wir noch? Fuliment. Gamo. Grüezi, grüezi, salve, salve, da, Creator Lounge. Also, was haben wir da? Cookies. Alle akzeptieren. Anmelden. Mit Twitch. Autorisieren. Es gibt so viele Switcher Streamer. Egal. Ja, du, also ich bin hure Schweizer, du, also Gott verdammt mal. Wäre noch cool, wenn man gerade würde sehen, was sie streamen. Ah, da kenne ich. Das ist, glaube ich, ziemlich groß. Für Ja, die voll. Mittellänge. Ja. Das ist einer der grössten. Das ist auch witzig. Ja, das ist auch so einer, der mit sich fast selber redet. Ja, gut, dann tun wir das noch abspeichern da, fertig. Und schieben das auf die Seite da. Danke vielmals, Don. Mi amor, kommst du jetzt Fortnite spielen? Wie alt der, jo, Gott, der damit Don, wo bist du? Wo ist er? Ist online? Nicht, oder? Oh, da ist zu viel, bis ich dich hier finde, Digga. Ah nein, Studio, was ich mache. Ich bin einfach zu dumm, Alter. Ich bin eh. Alles gut, bin noch nie so viel auf der. Oh, also. Ich mach das auch, oder? Schweizer unterstützen ist immer gut. Hat so kleine Streamer. So, Chat, jetzt gibt's eine große Unterbrechung, weil meine Chefin ist jetzt da. Mi amor, wieso schaust du so böse? Hm? Es gibt so ein paar Runden Fortnite. Fortnite, mi amor. Aber so, mit dieser Motivation kommst du da nicht an. So holen wir keine Victory Royale. Ah, müssen wir aber noch schnell ändern. Wir wissen doch. Ein Stündchen Fortnite schadet am Tag nicht. Frau happy, alles happy. Ich will ein Essen bestellen. Was möchten Sie gerne vom Asiat? Von welchem Asiat? Also wir spielen nachher weiter. Ja, gut. Jetzt müssen wir ein paar Kinder im Game wegpusten. Und da dazu, Chat. Was ist Spirits? Ich nehme dich. Keine Ahnung, was der macht. Wir nehmen einfach die gültige Nussknacker-Chat. Da bekommen die Kinder Angst, wenn so einer kommt. Roman, viel Spaß mit dem Bau auch. Danke, dass du vorbeigekommen bist. Und schönes Tägli noch, hä? Jetzt geht's im Job, Chat. USA. Wo ist die Schweiz? Wo ist die Schweiz, Chat? Frankreich geht's. Also die Schweiz wird er nicht zeigen. Finde ich furchtbar. Was ist das da? Ja. Also. Guckst du rein? Danke. Jetzt fahren wir schon ein paar Kinder 3 Stunden weg. Mute Voice. Ist das der Mr. Wong? Nein, das ist Mr. Wong. Ist Mr. Wong bestellt? Nicht? Du kannst nur Dings abholen. Aber warte schnell, vielleicht auf Uber Eats. Oh. So. Jetzt ballen wir ein paar Kinder weg, Chat. Sind die Gegner? Ja. Hitzi Batzi, wo sind Gegner? Ah, dort. Boom! Ah. Probleme. Renn, Schatzi, Batzi! Oh. Links. 49. Sieg, Chat. Was möchtest du? Easy, Chat. Esse ich bestellt. Esse ich bestellt. Endlich wieder Kindergarten, ja. Müssen ein paar Wings holen. Mit der Freundin zusammen, Wurst. Und zwei Wins geholt. Intriat, ich weiß. Wir waren vorhin drin. Jetzt kurze Pause. Holen ein paar Wins. Nachher geht's weiter. Goldige. Bist du drin, Jintratz, in Diablo? Das ist, glaub, Paragon 190. Zwei da. Schuss, ja. Hey, da ist ja zuerst am. Muss noch leveln, okay. Ja, da haben wir am Anfang zuerst ein bisschen verschossen. Ah, da vorne ist gerade einer runtergekommen. Rennt weg. Nein! Putz! Ja, hä? Dumm. Nein! Bin down. Hinter dem in runtergefallen. Schnell, wir sind runtergefahren. Selber. Das könnte kritisch werden, Chat. Das war tot. Da unten. Sehr schön. Bin tot. Oh, Achtung, hinter dir. Ah. Close, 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 close. Und der erste los, Chat. Ja, komm da hin. Nein, nein, nein. Du haust mir nicht ab. Katz! Mit dem Schrotflinte. Okay, das kommt nicht so weit. Drama. Down einer. Uiuiui. Wege! Sind mehrere. Pass auf, Schatz. Wege. Ah, das war knapp, Chat. Aber schlecht gespielt von mir. Ah, ist nicht gut gewesen, Chat. Wir sind zufrieden mit unserer Leistung. Wir sind zufrieden mit unserer Leistung. Gut, ist die Luna noch gut. Ja, kann man so weitermachen. Ja, aber zweimal erste, zweimal zwei. Ja. Scheiße. Schatz, brauch Hilfe, brauch Hilfe. Ja, ist in die Hose. Nein. Sind überall. Ah, von hinten. Nein. Das ist der für dich. Denk ihn ab. Oh. Ja. Vorne. Oh, dann ist der Wichser wieder. Nein, wo? Scheiße. Ja. Ja, alle fertig. Jetzt ist er gestorben. Ah. Oh. Oh shit. Nee. Ja. Eine K. Chat. Läuft nicht so gut. Ja, komm. Gut, Runde. Ah! Pisse, Leute. Scary! Wo ist er? Nein! Alter, der kommt so dumm. Wo ist er? Was hat sie denn? Ach so, Schatz. Bitte stirb nicht. Okay. Ja, aber wieso kann der so rumgumpen? Hä? Ja, wenn er besser ist und rumgumpen kann ich ihn nicht sehen. Wieso wenn ja? Mein Chira! Ja. Ich hab blaues Leben gehabt, wo ich auf ihn geschossen habe. Jetzt ist wieder böse. Schätze. Schütz mich doch. Wo ist Controller? Ah, mentira do caralho! Vou se fuder por aí. Im Chat. Anschare. Anschare. Oh. Wo ist es Pause, Chat? Wasserchat, immer wichtig. So, Chat, lecker asiatisch. So, wo sind wir? Oh, what is a waitress, isn't it? Pity to break another's work. Einmal dran. Good. So. Siebe. Seven. We make millions of damage. Okay, sechs schaffen wir, glaube, noch nicht, Chat. Eieieiei. Okay, wenn unsere Ulti an ist, dann schon. Aber ohne Ulti kritisch. Nein! Merda. Also T6 freigeschalten, Chat. Aber etwas kritisch. Dreamwalker in 4 Minuten. Das schaffen wir eigentlich noch. Hier durchzurennen, denke ich. Das schaffen wir, du, ich sag's dir. Oh shit. Oregon 88. Ich hab schon gedacht, wieso stirbt er nicht? Kleine Kobold, der kleine Goblin. You have strength. I wonder, are your fangs as sharp as you thought? Easy, Chat. Where? Ah! 8 Sekunden, Chat. Wieso rennt er nicht, wenn ich? Easy. Ah, Vinlander, what brings you? Vinlander. We need more. Boom. More damage. It is done. Mal schauen, ob wir 45 schaffen. Knapp. Knappe. Das war knappe. Das geht schon, ne? Ja. Was ist das für ein kleiner Mob? Ciao. Mehr Damage. Mainlander, what do you seek? Was brauche ich auf der Waffe, Chat? Als Florida. Weapon Damage ranks to shred, lightning damage multi critical strike multiplier. Gut. Sollen wir mal den Gea geben? Das ist ja unerhört. Unerhört. Irgendeinen hohen Roll will ich doch bitte. Ja, nehmen wir, danke. You know where to find me. That is Ascari craftsmanship. Nö. Nö. Anyone asks, tell them it's from Skovos. Back to it then. Nein! So eine Scheiße. Das habe ich vergessen. Nein. Noch 3 Level, nice. Fuck off. Ancients watch over this one. Ah. Scheisse. Damn it. Goodbye. It has been a pleasure. Wise to seek an Ascari where stones are concerned. Thousands of gems in a handful of dust. Da kann ich mal ein Royal machen. What the fuck? What the fuck? Eieieiei. You have strength. I wonder are your fangs as sharp as mine? I was created. Nightmare Dungeon Chat. Alter, lass mich doch in Ruhe. Nö. Oh, Sackgasse. Obrigado, meu amor. Sogar Ananas-Set. And many more to come. Keine einzige Helltide. Ja. Oh ne. Wieso? A sound strategy. Let's see it done. Ich die Wünschen. My inventory is full. That's not good. Taken apart, melted down. Oh, what is a difference, isn't it? Back to it then. Was muss ich hier machen? Formen 8. Bürger. Ah. All right. Jetzt ich verstehe. Bin gleich ready. I saw. Nee, es ist keine Helltide. Es ist keine Helltide on. Was? Oh, Shop. Gibt's was gratis? Greetings, traveler. Behold the marvelous tales I have to offer. Was ist das für eine scheiß Lüge? Indriat, ja, ich bin aber schon auf T6. Ich glaube, das ist das Problem. Du musst zuerst diese ganzen Dungeon machen, dass du die T-Stufen freischaltest. Oder? Das ist ein bisschen dumm. Doof. Das habe ich doch schon gemacht. Neue Helltide. Ich glaub, das ist das Problem noch. Ich glaub, bis hier musst du halt selber machen. Danach kann man dich dann hochziehen. Ja, aber T1 ist für mich halt jetzt leider zu low. Also. Und ich muss halt auch noch ein bisschen Gas geben, verstehst du? Aber ganz ehrlich, ich bin heute... Ich war vor 3 Stunden, war ich auch noch T1. Das hast du schnell. Das hast du richtig schnell. Ist einfach diese Scheiß. Diese Kack-Dinger machen da. Ja, diese komischen Dungeons, dass du einfach den Season Part freischaltest. Dann können wir easy zusammen farmen. Alter, was ist das für ein kacklauter Ton? Nein! No, merda. Digga. Alter. Also Helltide ist wirklich jetzt brutal geil. Also da explodiert ja nur noch. Ja, jetzt muss ich eigentlich Infernal Hordes machen, ne? Das zweimal gleich hintereinander. Das packt mich jetzt ein bisschen an. I'll be here, swinging away. Das kommt ganz unten rein, Chat. Fanclown. To the ancient isles. Bro, wer startet nicht? Hello. Hallo. Ich kann nur der Leader sein. Bro. Wieso macht man eine Gruppe, wenn man nicht direkt rein will, Alter? Verstehe ich nicht, Chat. What brings you to the ancient isles? Oh, da haben wir schon wieder, wo jemand nicht startet. Hello. Und ich mache bald eine eigene Gruppe, wirklich. Das kann doch nicht sein. Oh, what is a waitress, isn't it? Bitte, nehmt es alle an. Gott sei Dank. Ja, eins freigeschaltet. Nice, weiter! In 3, weiter so, weiter so, weiter so. Alles für den Dackelclub. Zack, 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 Chat. Oh, diese scheiß Dinger, ich hasse das. Das ist so langweilig. Helltide ist so viel besser. Wenigstens geht's Level hoch, Chat. Das war zu kalt. Uiuiui. It is done. Aua. Das andere City machen. Of course. Where do we strike? Nice. Ciao zusammen. Ich stecke fest. What the fuck? Ich würde sagen, du. Ein bisschen komisch. So much good I would have done. So much. Du, steht du. Jetzt steht du. So. Auch keine mehr von denen. So, du. We will to break another's work. Use transmute into. Okay. Hello. Hello. Let's go, Chat. Gutsbach. Follow me. Thanks. Hello. Step up to my anvil. That's it for that piece. Spin to win. So ist es. Oh, es nimmt wieder eine nicht an. Wieso machen die Puppen, wenn es nicht annehmen? Nehmen doch einfach an. Ihr müsst doch einfach nur annehmen. Es kann doch nicht so schwer sein. Ja, Digga. Go. Ich hasse die Leute, die die Party nicht zumachen, Alter. Ohne Scheiß. Akku kommt. Greetings. Hello. Greetings. Oh. Oha. Perfekt. Ey, ihr seid geil hier. Ihr seid einfach geil. Oh. Fast wieder ein Nervenzusammenbruch bekommen. Einfach durchrennen, Alter. Scheiß auf diese Sache da. Ah, Jungs, wir machen Pyro. Einfach gut geleitet. Wouldn't have made it without you. Ein Teil habe ich schon. Yay. Nice. Digga, der droppt ja richtig viel. Oh geil, den Ring brauche ich. Sogar zweimal den Ring kommen. Thank you. Da haben wir den Ring. Ein Teil auch mehr. Now it's just the question. Was vulnerable critical strike? Okay. Dann würde ich sagen, wir nehmen den. Machen noch drauf Critical Strike Chance. So. Und zack, zack. You know where to find me. Die Bina fragt, ob ich schon Lilith T8 gemacht habe. Digga, ich bin noch gar nirgends. Aber schön, dass die Leute denken, ich bin schon so gut unterwegs. Goodbye. It has been a pleasure. Come. Let us plan our next move. Jetzt Helltide. Ist natürlich gerade keiner da. Aber wir könnten noch tempern den Ring. Und wir tempern auf den Ring. Cooldown. Cooldown? Ressource Cooldown Reduction, yes. Schon. Gib mir was in der Nähe von BA. I'm happy with them. Ah, jetzt Helltide gekommen. Nice. Rein da. Guard up. Hell is upon us. Oh no. Oh. Glück gehabt. Schon gedacht, das Spiel verabschiedet sich, Chat. Nächste Kiste. Hello. Greetings. Alter, geht das hier wieder ab, Chat. Nein! No! Au! Digga, war das eine Schlacht. Das war der Schlachtschiff. What is this? Back in the city. The people. Their regards. Ja, ich hab schnell Toilette. So, Chat. Zurück von der Pipi-Station. So. Wir müssen jetzt Helltide machen. Nice. Das ist ja komplett for free. Nee. Falsch. Junge. It was close, Reno. Fuck. Ooh. Shit. Why? Why me? Gut, jetzt müssen wir im Pit laufen. Magst du mir bei Belial helfen? Hab sechs Schlüssel. Auf welcher Stufe? Ich habe noch nie Belial gemacht. Ich weiß nicht, wie hardcore ich den schaffe. Wir können es natürlich versuchen. Ich würde noch die Schlüssel für Belial aufbewahren. Weil nachher bekommst du mehr Loot in höheren T-Stufen. Also war meine Überlegung. Also diese kann natürlich auch falsch sein, aber ich würde so machen. What bring you know where to find me? Oder irgendwie Schlüssel lieber aufbewahren für später. Also, wäre so meine Überlegung. Ja, ich habe ja auch noch nicht alle Items. Du kommst auch so weiter. Weil die Chance, dass die Unique droppen, ist. Also ich weiß nicht, ob Belial eine 100% Unique Drop Rate hat in den tiefen T-Stufen. Es kann auch gut sein, dass nur legendäre oder normale Items droppen. Dann ist der Schlüssel verschwendet. What the? Fuck? Why I'm dead? Why I'm dead? Digga. Klar, das schon, aber du bekommst halt nicht Uniques. Du bekommst halt einfach normale Items. What brings you? Taken apart, melted down. Aber wir können es ausprobieren. Du bist T1 oder hast du schon höher? Guck ich doch gerade mal. East in Eis. Schon Paragon 243 gerannt. 208. So, der Schild. Indrat, wie heißt du? Ah, Indriat, du bist wieder in die Falle getappt, der Skin kauft. Eieieiei. Eieiei. Was machen wir hier? Hier ist aber nicht Belial. Hier ist not Belial. This is... Oh. I see. Guck, hier kein einziges Unique rausgekommen. Zero Unique. Was sagst du deiner Verteidigung, dass du gerade direkt einen Skin gekauft hast? Ich verstehe mich nicht falsch, sieht ja gut aus. Ja. Schick aus. Schön mit gefühlt irgendwie asiatischer Look. Die Dame. Wo bist du denn? What is reality? Wieso bin ich jetzt bei No Mercy? Hä? Oh, doch, bin doch bei dir. Wie so ein Eis. Oh. Ah doch. Bitte, yes. Austauschen. Gut. Dann brauche ich jetzt. Das bin nicht ich. Hä? Du hast doch Hisoka gesagt. Hisoka. Hä? Das bist du doch, Hisoka. Oder verarschen? Nee, Stream ist verzögert. Oh. Wow. Stark verzögert. Da muss ich vielleicht mal resetten. Warte mal schnell. Ich muss schnell da close. Halt, stopp! Ich muss gucken, wo meine Reste ist. Lord Seer. Oh. Schnell ein bisschen Unordnung hier machen. Und jetzt diese andere Handschuhe. Die sind von Uriva. Was? Digga! Frechheit. Also ganz ehrlich, komplette Frechheit. Und dann benötige ich noch Tibalds Will. Ja. Wo geht Tibalds Will? Warten Sie eine Minute. Ich muss ja gucken, wo es Tibalds Will gibt. Hä? Oh, das ist random Drop. Okay. Oh, ich habe kein Key mehr. Ich habe keinen Schlüssel mehr. Es tut mir leid. Also wir können noch ein paar Mal machen für dich einfach. So, Wolf so. Das passt. Ich habe keinen Schlüssel mehr, Jintratz. Du kannst einfach loslegen, wenn du nochmal willst. Jetzt fehlt mir nur noch die Hose. Was aufheben? Ich sehe nichts am Boden. Ich sehe nichts auf dem Boden. Nee, ich sehe nichts. Trade? Hm. Oh. Oder falls bei dir der T-Bouts Will droppt, würde ich sie mit Kusshand annehmen. Okay. Wie viele Schlüssel hast du noch? Okay. Das andere können wir verschrotten. Nito. Okay. Okay. Ist das jetzt nochmal aktiviert? Dachte, du warst durch. Ich habe gedacht, du bist durch. So, dann schauen. Jetzt muss ich Helltide machen, aber Helltide jetzt an fertig. Dann versuchen wir jetzt mit den neuen Items, die wir haben. Tiberts will. Ich glaube, T8 sollte es auch drin liegen. Gut, T8 freigeschalten. I'll be here, swinging away. Goodbye. It has been Goodbye. a pleasure. Mal gucken, wie hoch wir kommen. Ja gut. T9 könnte sein, dass sie es schaffen. Der Ring ist besser. Step up to my end, taken apart. Melt it down. Ja, komm, wir versuchen noch schnell T9. Kann ja nichts schief gehen, ne? Wenn wir es nicht schaffen, schaffen wir es nicht. Ja, am Anfang ist halt wirklich der Loot noch sehr much. Er ist dabei T10, ne? Alter, wie viel blaue wollen da sein? Ja. Egal. Mainlander, what brings you? Gut, T9 haben wir freigeschalten. Wenn wir sogar T10 freischalten könnten. Das kommt doch. Nee. Jetzt kassiere ich richtig viel Schaden. Ja, okay. Da ist Ende Gelände. Da kommt zu viel Damage. Da werden wir runtergeboxt. So, drei. Nice. Nein! Hä? Wieso bin ich jetzt gerade noch? Oh, no. T9 ist vielleicht noch ein bisschen. Ah. Machen wir lieber 8. Wir haben unsere Ausrüstung auf 0 verbessert. 0. It is done. Digga! Kann doch nicht sein. Digga. Digga, was soll das? Another. I'll be here, swinging away. Das kann. Alter, den habe ich noch nicht. Das kann doch nicht sein. What is a waitress, isn't it? All loyal friends. Ike. Ich habe das andere auch noch nicht. Digga. Das ist der K, K, Angels watch over this one. F. Das verbessert. Das haben wir auch schon verbessert. Hier, Critical Strike, Ranks to Blue. Digga, ich bin bankrott. Wow. Wow. Ich brauche noch Hose und ich brauche noch eine gute Brust. T4 ist ohne Set nicht drin. Ah. T4 ist ja schon mal gut. Dann machen wir hier schnell Refund All, oder? Weil die müssen da umbauen. Dann So. Hier. So. Und so. So. Hier kommt Fully Fully. Okay. Dann wäre halt mal gut, hätten wir auch ein paar Edelsteine, ne? Also, kein einzigen Edelstein. Kein einzigen Edelstein. Das können wir ganz schnell ändern. Den können wir schon da reinmachen. Perfekt. Schon 22% mehr Lightning Damage. Alter. Oh, waren die gerade nervig. Läuft ja. Nein, danke, kein Discord. So, was haben wir drei. Wir brauchen eigentlich noch einen blauen und einen roten. A blue and a red one. Gesundheit! Perfekt. Roter bekommen. Ein blauen Chat. Culo bluo. Digga. So bleibe ich hier stecken. Oh, ich habe keinen blauen bekommen. Why not? I need a blue one. Immer noch kein Blau. Eieiei. Was soll denn das? Ja. Immer noch kein blauer. Das kann doch nicht sein. Ist immer noch kein blauer dabei, ne? Kann das sein? Und ein anderer Name mit 25. Es will einfach kein blauer Drachenschutz. Es will um Gottes Willen kein blauer. Wie kann das sein? Schon wieder kein blauer gedrückt, glaube ich. Ja. Ich glaube, das machen wir einmal. Reicht's. Reicht's. Ein blauer will nicht droppen, Chat. 10 steht wahrscheinlich, ne? Ja. Like the eyes of Lycander herself. That's it for that piece. Hello. Hello. Greetings. Greetings. Ja, das müssen wir auch noch alles deutlich besser irgendwie hinbekommen. Dann versuchen wir doch zum Abschluss nochmal mit 75. Weil wir haben ja ein paar Sachen verbessert, ne? Nee. Nee. Nee, kann ich jetzt nicht sagen. Digga, was macht der kleine Furz? Was macht dieser kleine Furz für Damage? Digga. Das kann doch nicht sein. Es lief doch so gut. Nee. Schade. Aber es läuft schon mal besser als vorher. Gut, dann war's das für heute. Gute Nacht, Chat. Ich wünsche einen schönen Schlaf. Arrivederci. Arrivederci.